Hallo und herzlich willkommen zurück auf Deployen. Wenn ihr einen eigenen Linux-Server betreibt, sei es ein VPS oder ein Heimserver, kommt ihr meistens um das Terminal nicht drum herum. Am Anfang kann das vielleicht etwas einschüchternd wirken, aber keine Sorge, es ist gar nicht so kompliziert, wie es aussieht. Heute zeige ich euch die wichtigsten Linux-Befehle, die ihr als Self-Hoster kennen müsst, um auf eurem Server zu navigieren, Dateien zu verwalten und grundlegende Aufgaben zu erledigen. Das ist die Basis für alles Weitere, was ich hier auf dem Kanal mache. Ich bin hier über SSH mit meinem Raspberry Pi verbunden. Darauf ist Debian installiert. Die meisten dieser Befehle funktionieren aber auf fast allen Linux-Distributionen sehr ähnlich. Wir schauen uns die Navigation im Dateisystem an. Das Wichtigste zuerst. Wie bewegen wir uns im Dateisystem? Mit Print Working Directory, also PWD, findet ihr heraus, in welchem Verzeichnis ihr euch gerade befindet. Ich sehe, ich bin jetzt hier im Verzeichnis /home/deployen. Mit list, also ls, listet ihr den Inhalt des aktuellen Verzeichnisses auf, also welche Dateien und Ordner sich hier befinden. ls kann noch mit weiteren Parametern ergänzt werden. Nützliche Optionen sind zum Beispiel ls-l. Das zeigt eine detaillierte Liste mit Berechtigung, Besitzer, Größe und Änderungsdatum. Das L steht für Long. Man kann das Ganze auch kombinieren mit ls-l für Long und h für Human Readable. Dann sieht man die Größen in menschenlesbarer Größe. Mit ls-a liste ich auch versteckte Dateien auf. Also hier sehe ich zum Beispiel den Ordner .local. Ihr könnt ls auch einen Pfad mitgeben, um den Inhalt eines anderen Ordners anzuzeigen. Also zum Beispiel kann ich eingeben ls/var/www und ich sehe, dieses Verzeichnis gibt es gar nicht. Wenn ich aber eingebe ls und dann einfach nur /, dann sehe ich, was sich im Root-Verzeichnis befindet. Im Übrigen muss man sich die Befehle auch nicht immer merken, sondern kann auch später in der Anleitung nachlesen. Für die gängigen Befehle befindet sich die Anleitung meist unter Manual, also ich kann eingeben man und dann ls und ich sehe hier, was für Parameter alles in Frage kommen. Also man hat hier wirklich alles Mögliche, ein kleines a, ein großes a, ein kleines b, ein großes b und so weiter. Also hier gibt es wirklich viele verschiedene Möglichkeiten. Ich drücke jetzt auf Q, um das Ganze wieder zu verlassen. Und diese Manuals gibt es für viele Befehle. Mit cd wechseln wir das Verzeichnis. Also ich kann eingeben cd Traffic. Und damit befinde ich mich im Verzeichnis Traffic. Wenn ich jetzt pwd eingebe, sehe ich, ich bin in Home Deploying Traffic. Mit cd und dann Punkt wechseln wir wieder eine Ebene höher ins übergeordnete Verzeichnis. Mit cd und dann dem Pfad, also zum Beispiel hier das Root-Verzeichnis, wechsle ich ins Root-Verzeichnis. Wenn ich cd ohne Argumente eingebe, wechsle ich zurück in mein Home-Verzeichnis. Ich sehe hier, ändert sich das Zeichen, weil mir angezeigt wird, wo ich mich gerade befinde. Ein wichtiger Tipp ist, wenn ihr anfangt, einen Pfad oder Dateinamen zu tippen und dann Tab drückt, versucht die Shell, den Namen zu vervollständigen. Das spart Zeit und vermeidet Fehler. Also wenn ich eingebe cda und jetzt Tab drücke und jetzt noch einmal Tab drücke, dann sehe ich, ich habe Edgard und AstroDB Test. Wenn ich jetzt ein D eingebe und nochmal Tab drücke, dann wird das Auto vervollständigt auf Edgard. Mit Clear kann ich das Terminal wieder leeren. Als nächstes wollen wir uns anschauen, wie wir Dateien und Ordner erstellen und verwalten können. Mit Make Directory, also mkdir, erstellen wir neue Ordner. Ich gebe jetzt ein mkdir und dann mein Projekt. Und ich sehe jetzt hier, habe ich den Ordner mein Projekt. Wenn ich versuchen würde, mit mkdir einen Ordner zu erstellen in einem Ordner, der nicht existiert, also ich mache hier mein Projekt und da ist ein weiterer Ordner
und hier ist noch ein Ordner, dann bekomme ich eine Fehlermeldung zurück. Wenn ich auf die Pfeiltaste nach oben drücke, komme ich wieder zu meinem letzten Befehl zurück. Und was ich eingeben kann, ist hier -p als Parameter. Das P steht für Parents. Damit kann ich die ganze Kette erstellen. Das heißt, wenn ich das jetzt eingebe, habe ich den Ordner weiterer Ordner und den Ordner noch ein Ordner im Ordner weiterer Ordner erstellt. Mit Touch können wir eine leere Datei erstellen. Touch und dann wichtige Notiz.txt. Und ich sehe jetzt hier liegt meine wichtige Notiz. Mit Copy kopieren wir Dateien und Verzeichnisse. Hier lautet der Befehl cp und ich kann eingeben Copy, wichtige Notiz und dann wichtige Notiz 2.txt und jetzt sehe ich habe hier 2 Textdateien und hätte die wichtige Notiz einen Inhalt, würde er sich jetzt auch in der wichtigen Notiz 2 befinden. Ich kann auch die wichtige Notiz in einen anderen Ordner reinkopieren. Wenn ich jetzt cp wichtige Notiz eingebe, .txt und dann mein Projekt, dann wurde diese Datei in mein Projekt hineinkopiert. Wenn ich jetzt versuchen würde, mein Projekt in den Ordner Edgard hineinzukopieren, also hier Copy, mein Projekt Edgard, dann kriege ich einen Fehler zurück, weil wenn ich Ordner mit Inhalt kopiere, muss ich den Parameter -r setzen. Das -r steht für Recursive. Jetzt habe ich im Ordner Edgard den Ordner mein Projekt und im Ordner mein Projekt sehe ich hier wichtige Notiz und weitere Ordner. Mit Move, also MV, verschieben wir Dateien oder benennen sie um. Also wenn ich hier eingebe Move, wichtige Notiz, .txt, nur Notiz.txt, dann sehe ich jetzt hier, dass wichtige Notiz.txt nicht mehr besteht. Mit Move kann ich natürlich auch Sachen verschieben in einen Ordner. Also ich gebe ein MV, wichtige Notiz 2 und dann mein Projekt. Und jetzt habe ich hier die wichtige Notiz 2 nicht mehr drin. Mit Remove löschen wir wieder Ordner und Dateien. Also hier rm Notiz.txt und damit lösche ich die Notiz.txt. Sie ist jetzt weg. Ich kann auch eingeben rm mein Projekt und kriege ich hier einen Fehler zurück, weil mein Projekt ein Ordner ist. Und um Ordner zu löschen, muss ich hier auch den Parameter rekursiv dazugeben. Also ich gebe hier ein rm -r und dann mein Projekt und jetzt ist er gelöscht. Manchmal kommen beim Löschen auch Nachfragen. Diese kann man unterdrücken, indem man rm-rf eingibt. Das ist aber extrem gefährlich, wenn man nicht genau weiß, was man tut. Ein falscher rm-rf kann euer gesamtes System löschen. Also wenn ich hier zum Beispiel eingeben würde rm-rf und dann /, was für das Root-Verzeichnis steht, würde ich mein komplettes System löschen. Also nutzt f nur, wenn es absolut nötig ist und nachdem ihr mehrmals darüber nachgedacht habt. Nun wollen wir Textdateien bearbeiten. Um Textdateien oder Skripte zu bearbeiten, brauchen wir einen Texteditor. Nano ist ein einfacher, anfängerfreundlicher Editor, der auf den meisten Systemen vorinstalliert ist. Das heißt, ich kann eingeben nano Testdatei .txt und jetzt befinde ich mich im Nano-Interface. Hier könnt ihr einfach Text tippen. Die wichtigsten Befehle seht ihr unten. Mit STRG O speichert ihr das Ganze. Ich drücke jetzt Enter und STRG X zum Beenden. Wenn ihr ungesicherte Änderungen habt und die Datei verlassen wollt, dann fragt Nano nach, was ihr damit machen wollt. Um den Inhalt einer Datei schnell im Terminal anzuzeigen, ohne sie zu bearbeiten, könnt ihr concatenate benutzen, also cat und dann Testdatei.txt oder ihr benutzt bei längeren Dateien less. Da habt ihr auch die Möglichkeit, darin zu blättern. Mit Q verlasst ihr diese Ansicht wieder. Manchmal ist Nano nicht vorinstalliert. Was dann aber manchmal installiert ist, ist Vim. Ich gebe jetzt mal hier ein Vim Testdatei.txt und hier befinde ich mich im Vim-Editor. Vim ist ein bisschen anders zu bedienen. In Vim muss ich mich erst einmal in dem Insert-Modus befinden
um Text einzugeben. Also wenn ich jetzt drücke I, dann sehe ich da unten steht Insert. Jetzt kann ich Text eingeben und mit Escape verlasse ich den Insert-Modus wieder und das Ganze kann ich jetzt speichern, indem ich Doppelpunkt X eingebe und jetzt ist es gespeichert. Also ich kann mal die Datei lesen und ich sehe jetzt hier steht ASDF Hallo. Im nächsten Teil schauen wir uns Berechtigungen an. Wenn ihr ls-l eingebt, seht ihr am Anfang jeder Zeile sowas wie rwx, r-xr-x. Das D steht für Directory und Minus steht für File. Die nächsten 9 Zeichen sind in Dreiergruppen Besitzer, Gruppe und andere. R steht für Leserechte, also Read. W steht für Schreibrechte, also Write. Und X steht für Execute, also die Ausführungsrechte. Also ich sehe jetzt zum Beispiel bei der Testdatei.txt hat der Besitzer, also deployen, die Schreib- und Leserechte, die Gruppe deployen hat Leserechte und jeder andere hat auch nur Leserechte. Mit ChangeMod, also Chmod, ändert ihr die Berechtigung. Das geht numerisch. Also zum Beispiel kann ich eingeben Chmod 755 und dann Testdatei.txt. Wenn ich jetzt ls-l eingebe, dann sehe ich, ich habe hier rwx für mich, rx für die Gruppe und rx für alle anderen. Das Ganze funktioniert auch symbolisch. Also ich kann eingeben Chmod und dann sage ich G für Gruppe plus und jetzt fehlt der Gruppe die Schreibrechte, also W, und dann gebe ich wieder Testdatei.txt ein und wenn ich mir jetzt das Ganze angucke, dann sehe ich, bei der Testdatei hat jetzt auch die Gruppe Schreibrechte. Jetzt stellt sich natürlich vielleicht die Frage, was bedeutet hier diese 755? Und ihr müsst euch das so vorstellen, dass man das Ganze hier addieren muss. Ich habe das R, W und X und das R steht für 4, das W steht für 2 und das X für 1. Also wenn ich hier sage 755, um auf die 7 zu kommen, muss ich alle 3 Zahlen zusammen addieren. Das heißt also 7 steht für Read, Write und Execute und die 5 ist nur Read und Execute. Die 1 wäre nur Execute. Wenn ich eine 2 eingebe, wäre es nur Write. Die 3 wäre Write und Execute. 4 wäre nur Read. 5 wäre Read und Execute und so weiter. Und maximal kommt man halt so auf die 7, wenn man alle 3 zusammenzählt. Ich kann auch den Besitzer ändern. Dafür muss ich Change Owner eingeben. Also der Befehl heißt Sean. Und dann kann ich zum Beispiel eingeben root und Testdatei.txt. Hier steht jetzt, das wurde nicht zugelassen. Das heißt, ich muss hier den ganzen Befehl mit sudo anfangen. Jetzt mache ich das mal. Und wenn ich jetzt ls-l eingebe, dann sehe ich, die Testdatei gehört dem Benutzer root und der Gruppe root. Im nächsten Teil wollen wir Prozesse anzeigen und beenden. Mit PS und dann AUX sehen wir alle Prozesse, die gerade laufen. Das ist quasi der Task Manager auf Linux. Die Ausgabe ist aber immer sehr lang. Mit Top habt ihr eine dynamische Echtzeitansicht der laufenden Prozesse, sortiert nach CPU-Auslastung. Mit Q beendet ihr Top wieder. HTOP ist eine benutzerfreundlichere, farbige Alternative. Manchmal muss es erst installiert werden. Also dann müsst ihr eingeben sudo apt install htop. Bei mir ist es schon installiert. Also kann ich hier eingeben htop. Und hier habt ihr auch mehr Interaktionsmöglichkeiten. Ihr könnt euch hier die Prozesse angucken. Da oben seht ihr eure CPU-Auslastung und den Verbrauch des RAMs. Mit Q verlasst ihr diese Ansicht wieder. Wenn ein Prozess hängt, könnt ihr ihn mit Kill und seiner Prozess-ID beenden. Also zum Beispiel gebe ich jetzt hier einen htop und hier habe ich eine zweite Shell offen
Und hier gebe ich jetzt ein ps-aux und ich sehe, es läuft der Prozess htop und dieser Prozess hat die ID 62434. Das heißt, ich gebe jetzt hier einen Kill und dann 62434. Sobald ich das ausführe, wird hier htop gestoppt. Kill sendet im Übrigen ein Term-Signal, also für ein sauberes Beenden. Wenn das nicht helfen sollte, müsst ihr mit Kill -9 ein echtes Kill-Signal senden. Das führt zu einem sofortigen und harten Beenden. Also nur im Notfall benutzen. Jetzt wollen wir uns die wichtigsten Netzwerktools angucken. Mit IP-Address, also ADDR, seht ihr eure Netzwerkkonfiguration, inklusive eurer IP-Adressen. Mit Ping testet ihr die Erreichbarkeit eines anderen Hosts und die Antwortzeiten. Also wenn ich eingebe ping google.de, dann sehe ich, der Host google.de ist erreichbar und ich sehe seine IP-Adresse. Mit STRG C brecht ihr den Ping wieder ab. Mit curl, also curl, könnt ihr Daten von oder zu einem Server übertragen. Curl lädt den HTML-Inhalt der Seite herunter und zeigt ihn im Terminal an. Also wenn ich jetzt eingebe curl und dann https://deploy.de, dann sehe ich hier den Inhalt von deploy.de, also den kompletten HTML-Code. Jetzt wollen wir uns Systeminformationen und Speicherplatz angucken. Disk-Free, also df-h, zeigt die Belegung eurer Festplattenpartition menschenlesbar an. Also ich sehe hier, auf meinem Raspberry Pi sind noch 98 GB freier Speicherplatz verfügbar. Free-h zeigt die Auslastung eures Arbeitsspeichers und des Swap-Speichers an. Auf modernen Systemen mit Systemd wie Ubuntu oder Debian ist Journal Control das zentrale Werkzeug, um Systemlogs anzusehen. Also ich kann hier Journal ctl-f eingeben, das zeigt die Logs live an, also das -f steht für Follow. Ich verlasse das wieder mit STRG C, Journal Control -u und dann ein Servicenamen zeigt Logs für einen bestimmten Dienst an. Also ich kann hier zum Beispiel eingeben Journal Control -u SSH und ich sehe hier den Log, der mit SSH zu tun hat. Auch das verlasse ich mit STRG C. Journal Control -xe zeigt die letzten Log-Einträge mit Erklärungen zu Fehlern. Auch das verlasse ich mit STRG C. Driver Messages, also dmesc, zeigt Kernel-Meldungen an. Das kann nützlich für Hardware-Probleme sein oder beim Booten. Für gewöhnlich verwende ich diesen Befehl jetzt nicht so häufig. Jetzt kommen wir zur Paketverwaltung. Um Software zu installieren, zu aktualisieren oder zu entfernen, nutzen wir einen Paketmanager. Bei Debian und Ubuntu ist das apt. Also wir können mit sudo, das steht für superuserdo, apt-update, die Liste der verfügbaren Pakete von den Repositories aktualisieren. Mit sudo apt-upgrade installieren wir die Updates für bereits installierte Pakete. Ich bestätige das Ganze hier mit Y. Das sollte man auch ab und zu mal machen, um seine Pakete aktuell zu halten. Sudo apt-install und dann ein Paketname, also sowas wie htop, installiert ein neues Paket. Sudo apt-remove und dann ein Paketname würde dieses Paket wieder löschen. Mit sudo apt-autoremove kann man automatisch nicht mehr benötigte Abhängigkeiten vom System entfernen. Also ich habe jetzt dadurch 124 MB Speicherplatz wiederbekommen. Mit apt-search können wir nach einem Paket suchen. Also ich kann zum Beispiel eingeben apt-search docker und dann finde ich Pakete, die mit Docker zu tun haben. Im letzten Abschnitt schauen wir uns nochmal die mächtigen Helfer an. Mit sudo können wir administrative Befehle ausführen. Damit gebt ihr euch Root-Rechte.
grep, also das steht für Global Regular Expression Print, durchsucht Text nach Mustern. Das ist extrem nützlich. Also ich kann jetzt zum Beispiel eingeben grep ASDF Testdatei.txt und ich finde hier den Text ASDF. Ein senkrechter Strich steht für Pipe. Die Pipe leitet eine Ausgabe eines Befehls in die Eingabe eines anderen Befehls weiter. Also wenn ich zum Beispiel eingebe psaux, dann kann ich das hier weiterleiten an den Befehl grep nginx und damit werden dann nur noch die Prozesse angezeigt, die nginx im Namen haben. Oder sowas wie ls-l/etc leite ich weiter an grep und dann conf und es listet alles in etc auf und filtert dann nur noch nach den Zeilen mit conf. Mit größer als leitet ihr die Ausgabe eines Befehls in eine Datei um und sie wird überschrieben, falls sie existiert. ls-l ist größer als Testdatei.txt, dann bekomme ich hier die Meldung zurück, dass mir der Zugriff darauf verwehrt wurde. Und das liegt ja daran, dass ich den Owner gewechselt habe. Ich wechsle ihn wieder zurück mit sudo chown deployen deployen testdatei.txt. Und jetzt versuche ich das hier nochmal. Und diesmal hat es geklappt. Und wenn ich jetzt eingebe cat testdatei.txt, dann sehe ich hier das, was bei ls-l rausgekommen ist. Aber mein ASDF Hallo ist verschwunden. Mit zweimal größer als hängt ihr die Ausgabe an eine Datei an und sie wird erstellt, falls sie noch nicht existiert. Das heißt, wenn ich jetzt eingebe echo und dann hier Hallo und dann zweimal größer als Testdatei.txt und mir jetzt angucke, was in der Testdatei.txt steht, dann sehe ich immer noch den alten Inhalt und als neue Zeile darunter Hallo. Das war jetzt doch eine ganze Menge. Aber ihr müsst auch nicht alles sofort auswendig können. Das sind die Befehle, die mir im Alltag als Self-Hoster am häufigsten begegnen und die eine solide Grundlage bilden. Mein Tipp ist, probiert sie aus, spielt damit auf einem Testserver herum. Je öfter ihr sie benutzt, desto selbstverständlicher werden sie. Das Terminal ist unglaublich hilfreich, wenn man weiß, wie man es bedient. Welche Befehle nutzt ihr am häufigsten? Habe ich vielleicht einen wichtigen vergessen, den Anfänger unbedingt kennen sollten? Schreibt es in die Kommentare. Wenn euch das Video geholfen hat, würde ich mich über ein Like freuen. Abonniert auch gerne den Kanal für weitere Videos. Ansonsten vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.